Ein berühmter Forscher hat einmal gesagt: Was wir tun, ist besonders, nicht, was wir sind. Ich wollte mir einen Namen machen, Abenteuern nachjagen. Aber stattdessen haben die Abenteuer mich gejagt. In unseren dunkelsten Stunden, wenn das Leben an uns vorüberzieht, finden wir etwas. Etwas, das uns antreibt. Das uns weitermachen lässt. Hallo? Und ganz fest auf! Komm schon, in anderen Rettungsboot. Wir haben Verwundete! Ich wusste, dass sowas passieren würde. Hilf uns hier mal! Lara! Jonah! Ich bin hier! Hilfe! Jonah! Reyes! Hilfe! Runter! Ich muss runter! Das kann nicht das Ende sein. Das wird jetzt wehtun. Nein! Oh Gott. Nein. Nein, nein. Was ist das hier? Und somit grüezi zurück zu Tomb Raider 2013. Eins vorweg, ich kenne das Spiel bereits bis zu einem bestimmten Punkt, habe es aber noch nie fertig gespielt. Und ich bin eigentlich ein riesiger Tomb Raider Fan. Teil 1 bis 4 hab ich alle gespielt. Dann hab ich gespielt, ja, einige Teile halt hab ich gespielt. Sagen wir kurz und schmerzlos. Und die Filme waren auch bis dato nicht so schlecht. Der letzte, der war, ja, hat man den letzten gesehen, kennt man das Spiel eigentlich. Ich sag jetzt einmal so, diese Trilogie hier. Es ist sehr diesem 2013er nachempfunden. Und ja, wir werden uns jetzt nun mal mit Lara, der jungen Lara, durchprügeln. Die erste Episode, ich werd schauen, so um die 30 Minuten. Eine Fackel. Ja, eine Fackel, neue Ausrüstung erhalten. Ach, ist das schön, wenn eine Fackel zur Ausrüstung wird. Ach, schön. Ach, schön. Jo, gell? Nein, er muss mich gehört haben. Ja, wieso bist du da so laut, Mädchen? Hä? Mein Gott, na, Mädchen, dir sag ich's. Oh, verdammt. Drücken Sie LB, um die Umgebung zu erkunden. Der gute alte Adlerblick aus Assassin's Creed Odyssey oder Assassin's Creed generell, der darf natürlich auch nicht fehlen. Bitte einmal anzünden. Mädchen. Warte mal, wie ist denn das? Ja, ich muss selber nochmal schauen. Ich bin ja mittlerweile schon etwas. Ah. Das war laut. Na, wirklich? Also, Lara, ich bin ja richtig entsetzt, dass du weißt, was laut ist. Es gibt ja zwei Trilogien. Ja, duckst di? Ah, geht es so. Ich will dir nur helfen. Ja, sicher. Es gibt ja zwei Trilogien. Diese und die ältere, bestehend aus Anniversary, Underworld und Legend. Die möchte ich mir auch noch vornehmen. Willenskraft, finden Sie einen Weg hinaus. Ja, ich find's zwar, aber schwer. Ah. Ihr Blut. Ich muss schnell hier raus. Mehr Feuer. Zum Glück. Du bräuchtest eigentlich nur einen Furz anzünden, Mädchen, dann hast du genug Feuer. Ja, warte mal. Feuer erforderlich, da. Und es ist wie immer so, zünde einen Furz an und es strahlt und leuchtet auch. So, warte mal kurz. Die Flut kommt. Wann kommt die Flut? Okay, wart amal, wie is dann das gange? Ja, ich weiß, Überlebensinstinkt, bla bla blub. Wenn ich wieder mal dahinter kumme bin, wie das funktioniert im Großen und Ganzen, kann's passieren, dass ich diese Instinkte abschalt. Wart amal kurz, wie is dann das gange? So, komm, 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 wir brauchen mehr Schrott. Bisschen noch mehr. Was? Bisschen noch mehr? Na dann. Komm, komm, komm. Sehr gut. Ich hoff, das funktioniert. Irgendwie. Na bitte, a bissel was weiß ich ja noch, hoffentlich. Ich muss sofort hier raus. Na wirklich? Ja dann. Abmarsch, Mädchen. Beweg deinen Arsch. Hui! Tüpsa! Boah. Lass los, du Mistkerl! Mädchen, du staubst schon beim Anschauen. Hoppala. Halt amal, hol das gleich noch einmal, weil's so lustig is. Ja, weißt du, ich bin das nimmer gewohnt, weißt du, so Quicktime-Events, das bin ich nimmer gewohnt, das bin ich schon zu alt. Lass los, du Mistkerl! Aber die Sterbesequenz ist schön. Ja, wie gesagt, ich bin schon zu alt für den Scheiß. Lass los, du Mistkerl! Jetzt da. Na bitte, hat er nur zwei Versuche gebraucht. Ja, ich bin das nimmer gewohnt. Scheiß Quicktime-Events. Hinauf mit dir, mein Schatz, hinauf mit dir, mein Schatz. Bla bla la la la. Und der letzte Film mit der irgendwie Frau Yolanda oder Christanda, Chrisanda, weiß ich net, der basiert genau auf dem Spiel hier. Gut, jetzt werren mer mal schauen, wie mer da weiterkommen. Abstürzen dürfen mer mal net. Also es ist die Frau nämlich so schnell tot oder so, die schaut sonst so bleichetot aus, weißt. Das kannst dann eher mit einer Waschmittelwerbung vergleichen. Das Rettungsboot. Wo sind sie? Wahrscheinlich landeinwärts. Lebenszeichen. Suchen Sie nach Hinweisen auf andere Überlebende. Echt? Und ich darf mir dabei übergeben. Okay. Okay. Ganz langsam. Und ich spreche nicht über diesen einen kleinen Fehler, den sie in dem Spiel drinnen haben, gell? Okay. Ja, sehr brav, Mädchen. Ist das Herz ins Hoserl gerutscht, ha? Na sicherlich. Ja, drum bist du halt so bräunlich unterwegs. Upsa. Hoppa, die Waldfee, komm, auf mit deinem Arsch. Dankeschön. Ei, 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 ei. Die Frau Lara Croft. Okay. Aber der erste Film mit der Angelina Jolie war aber net so schlecht, muss ich sagen. Der hat mir gut gefallen. Ich schaff das. Oh Gott. Ja. Mädchen, ich würde meinen Arsch bewegen an deiner Stelle, weil sonst hast du net viel Überlebenschance. Weiter. Weiter. Ja, du brauchst ja nur tun, was ich tue. Mei. Ach, Mädchen. Na, jetzt schau net so blöd, herst, geh weiter. Warte mal kurz. Muss ich umdrehen, die Kamerasicht. Sodachen, Balappachen. Wände hinaufklettern, das. Ah ja, schau, da war wieder der Herr unterwegs, der die Ränder und Wände weiß anmalt. Sams Tasche. Was? Sam Stone war da? Serious Sam, wirklich? Na ja, dann. Sam! Sie müssen hier gewesen sein. Sam? Roth? Hört mich irgendjemand? Ich muss sie finden. Funkgerät, auch wieder eine neue Ausrüstung. Ach, ist das schön. Warte mal kurz, was ist denn da hinten? Kann man da nix mitnehmen? Na. Ist jetzt aber net dein Ernst, oder? Suchen Sie Zuflucht vor dem Sturm. Ich werd gleich was anderes suchen. Den Blaubarschbuben. Sieht verlassen aus. Hört mich irgendjemand? Bitte antworten. Hier sehen wir die schon bald weltberühmte Archäologin Lara Croft, ganz in ihrem Element. Sie sucht nach dem untergegangenen Königreich Yamatai, Heimat der wundervollen Himiko, mythische Sonnenkönigin und eine Vorfahrin von mir. Sam, das hier ist echt ernst. Ich will nur die Stimmung auflockern. Alle sind so angespannt. Worüber machst du dir Sorgen? Ich bin da an was dran. Ich bin mir ganz sicher. Aber ich weiß nicht, ob die anderen mir zuhören. Ach, es ist doch eh sinnlos. Lara, du weißt mehr darüber als jeder andere. Im Ernst. Und ich sag das nicht, damit es dir besser geht. Ich vertraue dir. Und Roth genauso. Du schaffst das. Lass uns mal eine Pause machen, ja? Okay, okay. Und Sam, danke. So ernst ist sie nicht jeden Tag. Los, los! Hau ihn um! Wie bitte kommst du auf die Idee, dass ich diese Expedition nicht ernst nehme? Lara, ich meine, nicht nur Sams Familie finanziert uns, mein Geld steckt auch drin. Irgendwas hat jeder eingesetzt. Das Geld reicht nicht ewig, Whitman. Genau deshalb sollten wir nach Osten fahren, nicht nach Westen. Niemand vermutet das. Niemand vermutet Yamatai so weit östlich. In den Büchern steht auch nichts darüber. Gefunden haben die Autoren Yamatai auch nicht. Darüber habe ich mit Roth gesprochen. Es macht keinen Sinn, immer nur anderen zu folgen, Dr. Whitman. Ich riskiere doch nicht mein Renommee wegen deiner Ahnung. Ich bin hier der leitende Archäologe. Und wann waren Sie das letzte Mal ohne Fernsehteam unterwegs? Ich hab 30 Jahre Erfahrung, zwei Doktortitel, einen in Asienkunde. Kümmern Sie sich doch ums Boot, Mr. Grimm. Schiff, Dr. Whitman. Es ist ein Schiff. Das weiß ich auch ohne Doktortitel. Sehen Sie, in Richtung Osten werden wir direkt ins Drachendreieck gelangen. Und genau da müssen wir hin. Lara, mein kleiner Vogel, ich folg dir überall hin, aber dort herrschen böse Kräfte. Eher böse Stürme. Das Bermuda-Dreieck ist dagegen Disney World. Ich komm mit. Die Sage um Königin Himiko erzählt, sie könne einen Sturm beschwören. Mythen sind sehr häufig die Reste einer vergangenen Wahrheit. Was, wenn Yamatai wirklich irgendwo in diesem Dreieck lag? Sieh nur, das hier sind die Satellitenaufnahmen aus dem Drachendreieck. Sieht nicht gut aus. Wenn's nass ist, kann ich drauf segeln. Oh, Sie wollen da tatsächlich... Genug. Reyes hat recht. Wir sind nicht hier, um rumzujammern. Also, jetzt oder nie. Lara bringt frische Ideen und einen Plan. Ich bin der Kapitän. Es ist meine Entscheidung. Wir steuern jetzt ins Drachendreieck. Was mache ich bloß hier? Nick Valentine ist dabei. Geil. Ich kann hier nicht einfach rumsitzen. Ich muss etwas zu essen finden. Aber das machen wir erst in der nächsten Episode. Ist das jetzt das Lager da? Weil ich dät nämlich da gern speichern, weißt? Oder, wart einmal kurz. Geschützter Grat. Na, das muss das sein, oder? Dann muss das da das Lager sein. Aha, das da macht sie das. Kann ich da? Wart einmal ganz kurz. Küstenwald, was ist denn da oben? Lager, Dokumente, Reliquien, Gecoaches, bla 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 bla. Ja, ich glaub schon, dass das da das Lager ist, oder? Oder gibt's da noch irgendwas? Na, das scheint mir das Einzige zu sein. Na gut. Lara, ich bin so begeistert von dir, du kannst springen. Oh Gott, armer Kerl. Moment, den Bogen kann ich brauchen.